An alle Hater, die mich runtermachen. Ist schon okay, ich kann drüber lachen. Deine Musik war cool, aber an deinen Texten musst du noch arbeiten. Ich will gar nicht berühmt sein, ich kann nicht anders. Alter, runter von meiner Bühne. Ha! Meine Straße, meine Stadt. Äh, äh. Was willst du? Komm, lass uns jangeln gehen. Ich weiß, der Golem fällt im Hand umdrehen. Ich war kein Liebling der Massen, aber konnt's nicht lassen, einen bei Herzen zu fassen. Nochmal! Zeig mal, was du drauf hast. Musik ist nicht einfach nur Musik, Musik ist Leben. Das wird nicht lang dauern. Vergiss deinen Stolz. Yeah, jetzt geht's ab. Graffiti ist Kunst. Wir erzielen das Ass, ich schlage die Schotter, es gibt keine Gegner mehr. Erst bin ich gottgleich, dann bin ich Legion. Warte, jetzt kommt's legendär. Deine Sorte kann ich nicht ab. Remix! Hey, Akali, bist du am Start? Ha! Sonst noch wer Beef? Gibt nichts, was ich nicht kann. Und keinem, der besser ist als ich. Ja, ich genieße jeden Moment, den dieses wunderschöne Leben uns schenkt. Ich suche mein Glück und umspule ich zurück. Gerüst die Luft, schmutz noch Ölken am Brust hier. Viel Glück, du wirst es brauchen. Du hast dich ausgespielt. Stolper nicht. Du bist nicht auf meinem Level. Ha! Ey, du! Gib Gas! Yeah! Leg mal meine Mucke auf! Ich lass mich höchstens vor meinem Ehrgeiz tragen. Was geht? Mit dir wisch ich die Bühne auf. Komm mal auf Augenhöhe! Ich drehe wie immer gleich durch. Meine Feinde sind zitternd vor Furcht. It's only fun if they run. Zeig mir Einlass, um jeder das kann. Ich hab nen richtigen Lauf. Du kloppst, dein Gewitter bricht aus. Wir marschieren in deine Richtung. Du schibst an, na Bleivergiftung. Fehler macht jeder Bruder, ist halt so. Denn manchmal ist Risiko ein Griff ins Klo. Auf zum ersten Kill. Vortreten, wer sterben will. Echte Feinde sind mir lieber als falsche Freunde. Jetzt wird gebattelt. Ihr wollt ein Comeback? Jetzt könnt ihr eins machen. Wir müssen unsere Kräfte bündeln. Zeit für die letzte Ölung. Hey, wach auf! Digga, KDS-Song ist echt all-kill. Kann mal jemand Tickets rüberwachsen lassen? Auf zum First Blood, so gehört sich das. Mit erhobenen Haupt, aber nie abgehoben. Ich bin nicht mehr tot zu kriegen. Du siehst ihre Leichen am Boden liegen. Äh, krass. Bis ins Grab. Schlechter Tag heute. Deine Beats sind von gestern. Zieh Leine, Alter! Nichts ist leicht. Deswegen bin ich ja so. Ha, Pech gehabt, Bro. Mich zieht nichts und niemand runter. Moment, die Treppe läuft sich nicht von selbst. Macht euch auf mein Comeback gefasst. Ich verkraule lieber alle, bevor ich allen gefalle. Ha, ha, ha. Hab sie. Auf geht's! Ich steh nicht so auf Metal, aber mach ruhig dein Ding. Ohren auf, Leute. Hier kommt die Wahrheit. Ich bin einfach ultra krass. Ist so. Mich hat der Herzstich verfehlt. An mir zweifeln? Mach ruhig. Alter, ich latsch mir hier die Sohlen durch. Ha! Ich komme! Sorry, Yasu. Ich will der Allerbeste sein. Also Sayonara. Hättest es mal gut sein lassen. Yo! Ich stampf deine Karriere in den Boden. Oh Mann. Wir hätten echt ein gutes Album machen können. Ha, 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 ha. Yasu hat's weit gebracht. Seine Beats sind fast unschlagbar. Alles endet, aber nie die Musik. Echt fresh, Echo. Wir sind jung und brauchen kein Geld. Hö, ha, ha, die Null mach ich platt. Hu, easy. Vorbei an den Türmen und den letzten Vassal. Wir haben nur ein Ziel vor Augen, nur ein Ziel. Der Nexus muss fallen. Ihr seid alle fällig. Dein Gelaber ist echt arm. Kiana hat ne krasse Stimme, doch sie kommt nicht an mich ran. Ernsthaft, Alter, das war ziemlich lame. Vorbei an den Türmen und den letzten Vassallen. Wir haben nur ein Ziel vor Augen. Der Nexus muss fallen. Was ein Stimmungskiller. Ha, ich jacke Trends nicht hinterher. Ich schaffe sie. Aha, Pentakill. Für dich reicht einer. Schon länger nicht mehr abgelost. Ha, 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 ha. Hey, DJ, Rewind. Ja, Wii U. Ich bin auf Kollisionskurs. Egal ob Top, Board, Midlane oder versteckt im Wald. Mein Team und ich marschieren nach vorn machen von niemandem Halt. Wir haben nur ein Ziel. Der Nexus muss fallen. Es gibt kein Morgen, wenn wir das heute nicht retten. Echo ist Blut in deinen Ohren. Ach, verdammt, Lucien wird mich fertig machen. Läuft bei mir. Huh. Direkt an die Spitze. Ha. Augen auf. Das ist meine Zeit. Ich bin meiner Zeit voraus und allen überlegen. Checkt das mal. Moment mal. Welche Realität ist das jetzt? Die Ärmsten sind die, die nur Geld haben. Achtung. Kein Leben ist besser als meins. Mach Platz, Chabu. Ich bin jetzt der Babu. Und Rewind. Aus dem Weg, jetzt komm ich. Stellt euch mal ne Welt vor, in der niemand fake ist. Trau dich. Ich bin die Zukunft. Oh yeah. Es geht los. Dreh auf, Alter. Okay. Auf geht's. Zweite Chancen gibt's nicht für jeden. Darum bin ich bereit, beim ersten Mal schon Vollgas zu geben. Ha. Dank mir, wenn das hier vorbei ist. Zugabe. Das kann nur ich allein. Ich feature Zeit mit dich zicken Rhymes. Smearung ist jetzt im ersten Stiefchen. Erlöchee und nachsalt. Wer kann's mit mir aufnehmen? Yeah. Ich bin der Allerbeste. Geiler Blink-Zone. Ich brauch mal nen Upgrade. Ehre genommen. Ha. Fang mich doch. Ha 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 ha. Gib mir das Mikrofon in die Hand. Ich bin zwar ungeschliffen, doch ein roter Diamant. Zanners neuer Style haut rein. Abgefahren. Ich liebe es. Du musst was aus deinem Talent machen. Ich könnte dir helfen. Sekunde. Muss nur das Raumzeitkontinuum fixen. Ich bin der König der Kluft. Yeah. Immer fresh, egal wo ich bin. Ich bin der König der Kluft.